Der Timmy Time hat ein Video uploadet. Adi oder Maelo, eine Strassenumfrage. Sagen wir ganz ehrlich, Adi oder Maelo in Liestal? Ich glaube 100%, dass der Adi gewinnt in Liestal, ist im Home-Kanton. Aber ich weiß gar nicht, um was es geht. Let's go mit dem Video. Guten Morgen miteinander und ganz herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Und zwar haben wir heute vor, eine Strassenumfrage zu machen. Aber ich bin natürlich nicht allein, denn heute mit dabei ist der Anschu. Guten Morgen. Hallo. Wir haben uns aber gedacht, wir gehen nicht so abgehoben wie die anderen auf Basel oder auf Bern, sondern wir sind in Liestal. Wer das nicht kennt, das ist so eine City in Baselland. Ich würde sagen, Wer das nicht kennt. Als ob man Liestal nicht kennt. Also, wer Liestal nicht kennt, raus hier. Kommentar natürlich vergessen, lul. Wo bleibt der Mr. Elia und wo ist der Schweizer Reaktionsboss? Der Schweizer Reaktionsboss, der ist hier. Der ist jetzt gerade hier. Der Mr. Elia, wer? Mr. El... Wer? Noch nie gehört von dem Typ, keine Ahnung, wer das ist. Wir fangen an, wir machen einfach irgendeinen random Scheiß und es ist hure weird, in das Mikrofon sprechen. Ja, willst du noch etwas sagen? Absolut nicht, nein. Gut. Beste Schriftart und da, was ist das, ein Word? Bei Word oder was eingefügt, lul? Guten Morgen. Also, wir haben hier drei Bilder. Einmal vom Nicola Probst, dann hat der Mailo und Oh, Mashallah! Mashallah! Sehr schönes Foto. Und der Adi Totoro. Sie müssen jetzt sagen, welchen von denen sie am schönsten finden. Vom Aussehen her. Aber das ist ein bisschen unterschiedliche Fotos, das ist nicht fair, da sieht man ja den Kopf fast nicht. Ja, es muss auch nicht so fair sein beim Mailo. Aha. Oi, oi! Okay, aber ich bin trotzdem Gewinner. Komm, sechs. Sechs. Brigitte. Komm, Brigitte. Sag's mir. Das ist einfach nicht so eine gute Foto, aber das sieht ja noch sympathisch aus. Was? Das ist nicht. Das ist doch ein gutes Foto! Brigitte, der sieht sympathisch aus. Sympathisch! Man kann sich unterhalten. Das ist nicht so mein Typ. Ja, also es ist nicht ganz einfach. Der hat schöne Augen. Und das, also der hat wunderschöne Augen. Der Nicola Probst hat schöne Augen. Okay, wow. Leider zu wenig von dem Typ. Aber er strahlt so ein bisschen Fröhlichkeit aus. Der Mailo. Okay, super. Ja, yes! Ich komme gut an mit der Brigitte. Let's go! Let's go! Das Foto ist nicht so gut. Ich bin sympathisch und komme gut über. Brigitte, ich danke dir. 1-0 für mich. Da rein, da Herz. Fühle mich gut. So, nachdem die wundernette Frau den Mailo so gut bewertet hat und der Adi absolut nicht ihr Typ ist, macht jetzt der Anschu auch noch einiges mit diesen drei Fotos irgendwelche Menschen und dann schauen, was die Personen sagen. Ja. Wer findet ihr am sympathischsten von den Bildern her? Also ich, Ja? Nein, der Nicola. Ja. Der Nicola. Ich glaube, der da. Was, der da? Du kennst den? Ja. Gut. Danke. Schon nur die roten Haare, die sie hat. Also schon nur die roten Haare, die sie hat. Und die. Nein. Ich habe eine Freundin, bei mir läuft. Brauche die beiden nicht Schmutz. Wir können aussuchen, welche Brille sie anlegen wollen. Dann machen wir zusammen ein Foto. Ich muss erst noch meine anständige Brille versorgen. Aha. Unschuld heißt. Gut, also. Super. Gut, dann lege ich jetzt die Brille an. Super. Legend, Legend! Schnauze ist verpönt, so sitzt man nicht am Esstisch. Wir suchen Leute, aber da sind keine la hach. Der Song ist vom Adi Totoro, kennen Sie den? Was man muss dazu sagen, er hat eine Schnauze und er hat über seine Schnauze einen Song geschrieben. Okay. Und wo ist es gefilmt? Ich glaube in Basel. Aber cool, Rasenmäher. Es juckt sie wirklich, es juckt sie komplett nicht. Er hätte wirklich ein Foto von mir sollen zeigen. Hä? Ganz weirde Situation. Sie ist so, yep. Einfach nur das Yep-Emoji im Chat. Also, sie denkt sich auch so, Wieso zeigst du mir das Video? Einfach mal ein paar Yep-Emotes im Chat. Genau so fühlt sie sich. Oh Mann, ganz, ganz seltsame Situation. Geile Sicht. Okay, gut. Ich finde es schön. Ich finde es schön, wenn Leute etwas machen. Wie findet ihr die? Also das? 1 bis 10. So 6. 7. Und die? 3. 5. Okay. Können Sie von 1 bis 10 das Bild bewerten? 10. 10? Jawohl. Wieso denn genau 10? Ist ein Mensch. Ist ein Mensch. Ich liebe Menschen. Kennen Sie den Mensch? Ehrenmann, Ehrenmann. Ich liebe Menschen. Ich kenne den Menschen nicht. Okay. So, liebe Leute, wir haben jetzt noch eine ganz gute Idee gehabt. Und zwar haben wir am Telefon, stell dich doch mal kurz vor. Guten Morgen miteinander, Niki hier, live zugeschaltet aus dem Kanton Bern. Und zwar gehen wir jetzt einfach mal mit dem Niki zu irgendwelchen Menschen und fragen diese, was sie so zu seinen Singkünsten halten. Ich würde sagen, wir fangen an, oder? Bist du bereit? Ah, wild, Alter, ich bin verrat, ja. So, wir haben jetzt Oh, aber gefunden, nee. warum Niki seine Stimme möchte hören. Also sie bewerten einfach, ob er gut kann singen. Ist das okay? Ja. Super, also bist du bereit? Also, ich bin verrat. Ein Schwan so weiss wie Schnee. Vergessen, was ist geschehen. Und die Flügel Ja, der kann jetzt nicht so gut Der kann singen. nicht gut singen, oder? Nein, also für meine Begriffe. Keine Grenzen mehr gibt. Niki, du kannst aufhören. Ja, jetzt ist nicht gut, oder? Nein, Nein, also. nein. Kennen Sie jemanden, der gut kann singen, oder wer empfehlen Sie? Klassische? Ja. Alte Schweizer Musik und so? Nein, nein, Italiener und so. Italien. Oh, das ist auch cool. Handel, Beethoven, Bach. Okay, cool. So, liebe Leute, Bach, Beethoven, wahrscheinlich Italiener, oder? das dann auch wieder gesehen mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Es ist ein bisschen kurz gewesen, aber dafür hat es der ein oder andere Lacher dabei gehabt. Danke vielmals an Anschu, dass du mit dabei gewesen bist und mir ein bisschen geholfen hast. Checkt auf jeden Fall am Anschu seinen Kanal ab. Der ist zuoberst in der Videobeschreibung oder auch hier. Dann würde ich sagen, abonniere den Kanal, like das Video, kommt nächstes Mal wieder vorbei. Willst du noch etwas sagen? Peace out. Dann machen wir Holunderblütensirup. Nice, nice, nice. Ey, cooles Video trotzdem gewesen. Das Ende, ja. Also, ab dem, wo ich nicht mehr dabei war, ist es schon steil bergab gegangen. Aber das nächste Mal einfach mehr von mir drin. Das ist lustig. Ich habe den Part von den Fotos am besten gefunden. Jetzt unabhängig von dem, ob Fotos von mir dabei waren, aber der Part mit den Fotos hat so am lustigsten bekommen. Die Leute haben das am ersten so wie verstanden.